bin auch nach wie vor dafür, dass man das V abschafft. Ne? Welches Das ist V? ein alter, Das Vogel-V. Das ist ein alter Hut Ja, bei das dir, ist ne? meine Das alte ist Geschichte. Vogel-V. Aber Hannes, du kennst sie ja nicht. Also Meiner die Meinung Videos, nach die geguckt hast. gibt es das F und das W. Und Ja. das deckt alles ab. Und das Vogel-V brauchst du nicht. Na, dann brauchst du eigentlich Zum Beispiel bei Vogel kannst du mit F schreiben. Ja. So, Violine Nenn mir- mit W. Violine, W. Violine W. Kannst du Ganz alles einfach. weg Ganz einfach. damit. Weg mit dem Weg Vogel-V. mit dem Wer Vogel-V. braucht Oh, Mobbing. Piss dich. Na, ja. Wir sind die Ameisenbande und wenn ihr mehr sehen wollt, dann schaut gerne bei uns im Kanal vorbei.